habe ich auch nicht angefasst. Ja, echt cool. Wundervolle Gitarren auch gespielt auf dem Song. Du bist der Hörverein-Leute, in gewisser Weise. Ich habe im Alter von 6 oder so. Pass auf, ich guck nach, ne? Super. Dann sage ich dir Bescheid. Auf jeden Fall wusste ich in dem Moment, dass ich Musik höre. Ach, so ein kleiner Tipp. Ja, gut. Ohne Scheiß. Wirklich. Der hatte so ein schillerndes, leuchtendes T-Shirt oder so an und spielte halt Gitarre und ich dachte, Ja. was klar. Naja, ist klar. Und wenn du dann in der Situation dann über Jimi Hendrix stolperst, ist das natürlich, also, ne, wegweisend. Das war nicht alleine meine Schuld. Aber das war ein Hammer. Da kommst du so freudestrahlend und sagst, ja, das war's dann auch schon. Ja. Das war Schottendicht! Ja. Und mittlerweile bin ich seit Jahrzehnten praktisch mit einer Schottin, mit Sally Carr befreundet. Von dem Middle of the Road. Die kleine Blondine. Ja. Die hat einen Sohn, den Keith, und den haben wir auch kennengelernt. Und ja, was macht dieses Arschloch? Fährt mit Freunden aus der Diskothek nach Hause mit dem Auto. Dicker Unfall. Sein Freund ist tot. Er bricht sich das Genick mit 20. Mit 20. Ich weiß nicht, was mit den anderen beiden noch waren, die waren noch schwer verletzt. So, und Sally hat dann wochenlang, also am Krankenbett. Ja. Er hat ja dieses komische Gestell dann gehabt, ne? Ja. Damit das, also, ja. Die haben ihn wieder hingekriegt. Und er war gerade wieder ganz. Was macht er da? Steigt beim Freund hinten aufs Motorrad. Und da war er weg mit 21. Das war ein Bild von ihm. Das hat die Kleine aber umgehauen. Den Text haben wir doch auch gemeldet, ne? Only got it today. About 12:30. I know where we are. Ja? Okay, ich geh mal vor. So, der Rest ist singing, yeah. Hear the guitar, fantastic. Miss YVI WYLDE. I have to keep away because I come for some lessons. Yeah, very good guitar. Very good guitar playing. Uschi made all first takes. You were to be a man out there, and I really need the thought that you for me to care. Oh yeah. Yeah, this is because Tino and Mickey, it's easy, it's Tino. Oh, okay. Yeah. All right. It's going to be all Uschi and her connections and whatever. We are going to make it, huh? After all these years, I didn't know you could sing. I didn't know what? I never heard you sing before. She sings like brilliant. I never heard you sing before. Yeah, is it so bad? No, it's good. Okay. I want to hear I that. just said I'd never heard you sing before. No, why? I saw you on I had stage. no reason. But you were on stage with all the others. So, jetzt müssen wir irgendwie nur noch hinkriegen, dass einer den Herrn Dorset noch schnell schnappt. Aber Uschi, ich glaube, du sollst so tun, als wenn du singst. Genau. Ich? Ja. Und wir stehen auf dem Platz. Es ist ja Uschi. Uschi, genau. Ich gebe dir schon mal, das ist ja, wird ja nicht aufgenommen, ist ja nur Bild. Aber hier, beim Nico muss man aufpassen, der filmt alles mit.
Ja, dann ist das natürlich Lass uns schnell Herrn sehr... Dorset holen. Genau, das soll... Komm her. Are you okay? Picture. Mr. Dorset is waiting for you. Ah, I'm here. I'm just around the corner. Bringt nicht unbedingt. Können wir die Tür einmal... Welche Tür? Die müssen nach vorne hier. So, genau. Jetzt hätte Ray ich und gerne Uschi und vorne singen. Ganz toll, Tino. Toll, Tino. I don't know what's happening here. Das war so ein bisschen... Did you enjoy the Chuck Berry show? Und... Did you? The Chuck Berry show? Did you enjoy it? You enjoyed it? You were the moderator. Where? In Essen, in the Kriegerhalle. Oh! Don't talk about that, yes. Also, beim Vorne hätte ich jetzt gerne einmal ruhig so singen. Von mir ist auch vom Blatt, weil ist ja sozusagen neu. Wollen wir die aufhaben oder was? Oder Können wir machen, ja. nee, ich muss es ja nicht haben. Machen wir mal ruhig. Mach mal ruhig. Ja. Aber dann habe ich ja wieder den Kopfhörer. Das ist die Kopfhörer von mir wieder. So, dann ganz nah ans Mikro dran, also auch wenn es zu nah ist für eine echte Aufnahme eigentlich. Und Ray auch immer okay. I tell you afterwards. Hinten. Chucky Daddy. Schritt ein bisschen zur I thought it was Seite. good. I really enjoyed it. So. Dann vielleicht tatsächlich mal eine Strophe durchsingen. Aber ihr steht jetzt ein bisschen weit auseinander. Ne? Ja, aber Nee, das passt schon ganz, jetzt verschwindet das passt schon. Auf Lücke. Das hört man doch nicht, ob wir nun singen oder nicht. Ja, das sieht aber ein bisschen echter aus auf dem Bild. Nur dann Oh. In the summertime. Ja. Okay. das ist doch auch völlig wohl. I hope you've got Photoshop on here. I have to get rid of my ring. Moment. Forget it. Moment, Mickey noch einmal ein bisschen Ja? in die Richtung rum. Genau, okay. Dann müssten jetzt... Okay, geht es so? Aha. Und da da di da da di Great, yeah. da dum di da di da. Okay. Oh. A few weeks before, because he was in America, didn't he? But he was good. I thought he was good. I really thought he was good. I really enjoyed it because I was singing. Einmal in meine Richtung gucken? Ja. Das, ne? Ja, selbstverständlich. Und nochmal. Hast du da hinten so ein undefiniertes Chaos? Alles klar, schönen Dank, ja. Friday, Okay, tschüss. Tschüss. Ciao, danke. Oh, no, mach doch mal schönes Bild von uns. Alles, danke. Yeah, sure. Hier dann so It's on the... Hier. Yeah. Trying 40 years of it. It's a big job that started now. Putting it all on our Hallo. and bring it all together. It's just trying to make something into a story. Ich denke, du bist noch nicht so Thing, you weit. know, about festivals. Ich denke, die denken, du bist noch nicht so weit. Nee, ich hab's schon ein paar Mal probiert. All I wanna be is at your side. You know it's all I need tonight. All I wanna be is at your side. And I've got nothing left to hide. On this lonely road tonight, I just follow your guiding light. All I wanna be is at your side. All I wanna be is at your side. You know it's all I need tonight. All I wanna be is at your side. I've got nothing left to hide. On this lonely road tonight, I just follow your guiding light. All I wanna be is at your side. Norbert, die richtige Aufnahme? I just follow your guiding light. All I wanna be is at your side. I don't want. All I wanna be is at your side. You know it's all I need to hide. All I wanna be is at your side.
so too. Yeah. But they all play live, except for George McRae came on and he did his thing. Because he's got a new single. George? Yeah. Oh, great. He's got a new single. He's in the charts. Yeah, he's lovely. I always get really well with him. Yeah. Ray, one little question. Yeah, sure. Could you sing the chorus one time for this? We want to make a video, and we want to put some black and white material in it from the studio. Yeah. And just the chorus. Yeah. But we have to wait. Tino is on the toilet. Oh, okay. Come on. I've been on the video too. I'll just go down. Now it's open. There he comes. It's okay. Oh, okay. I was just going to go to the Aldi and get toilet paper. We are the world. So, einpacken, essen packen.